You're not! BAM! Wow! Kommt her, Freunde, kommt her! Ich möchte jetzt... Bitte, BITTE! Ich würd gern... Also ihr kennt ja bestimmt einige Tricks und Kniffe schon hier bei dem Spiel. Man kann doch alles mögliche... Man kann doch irgendwie auch fliegen und so Kram. Sag mir das mal, ich will das machen. Damit kann man bestimmt fliegen mit diesem Objekt. Doch nicht. So leg ich mal hier jetzt, bis er nicht stirbt! Du kannst mir nicht hinkommen, Jimmy. Was? Once I was a goat. Wenn I took a narrative, ne? Komm mit, Haribobert, komm mit! Also gerade bei solchen wirklich... äh... bei solchen... Spielen, die die Natur wirklich eins zu eins widerspiegeln, wird einem erst bewusst, wie wunderschön so eine... so eine Ziege sein kann. Schauen Sie sich das an. Sehen Sie diese Eleganz? Wie schön diese Ziege doch ist? Nein! Was machen denn diese Flaschen hier oben? Moment mal! Oh! Okay, okay, okay. Wow! Mich hat's da rumgeschleudert. Da oben direkt irgendwo dagegen, dass ich nicht weit weg geflogen bin. Sehr schade, wie ich finde. Mensch, ist so gemein, ich will hier zu dem Roboter hinzufassen. Ich kotze! Ich kotze! I want chips! I want fucking chips! I want chips! Ich will diesen... diesen Schrank! Bindespanner! Der lässt sich's gut gehen. Ich kotze jetzt gleich ins Treppehaus! Das könnt ihr ruhig! Alle hören! Ja, leck die Kotze auf! Das ist so schön! Halt! Du warst doch vorhin schon da! Oh! Wer macht... Ich renne hier entlang, denn ich bin so cool und der wird sowas von zerfegt! Ja, bleib auf mir liegen! Ich nehm dich mit! Oder auch nicht! Was macht ihr mit der Ziege? Rante! Fight! Wow! Bin die Ziege und geh voll ab? Ha! Ja, ich rette nämlich die ganze Zeit meine Leute! Ey! Geh mal raus jetzt! Geh raus jetzt! Bam! Runde 4! Ich glaub, jetzt hat's noch gar keiner geschafft im ganzen... Im ganzen Leben! Guck mal, die ist aber auch stark! Seht ihr das? Was die... Was die... Was die... Wie durchtrainiert ist! Bam! Bitch! I'm such a badass! You're not! Bam! Wow! Oh Gott! Hab ich jetzt Powerkraft? Hab ich jetzt... Voll die pornöse Ultra... Ich bin fett geworden! Das seh ich jetzt erst! Guckt's euch an! Ich bin so cool wie ein fettes Bär! Pua! Guckt euch das an! Ich kann voll den... Olli... Ding! Und jetzt voll die dicken Eier bekommen da unten! Naja doch nicht! Hallo! Kann ich sie vielleicht mal kurz abschlecken? Bum! Du musst doch nicht weinen, Willi! Bum! Du kannst mir auch nicht entkommen! Oh! Doch keiner! Oh! Ich bin voll dick geworden! Und so ist das Schä! Macht denn der da? Der hat doch eben gekackt oder? Okay! Jemanden der gekackt hat will ich nicht stören! Es hat sich ausgeschissen! Mal kackt der! Kackt der während ich das mach! Wupp! Geschafft! Complete! Manual points complete! Ich bin so gut! Ähm! 2000! Lächerlich! Oh! Ich mein das ist ganz schön schwer! Sag mal! Okay! Scheiß auf die Richtung! Oh Gott! Ich fall doch da voll gerade Richtung Auto! Bitte nicht! Oh ja! I'm so bad! I'm such a bad! Komm her! Komm her! Komm her! Komm her! Scheiße! Hm! Scheiße! Ich war's zu früh! Da muss die Alter dran glauben! Wie sie sich freut! Oh! Ha! Ha! Oh! Oh! Und dann wusste sie, dass sie richtig am Arsch ist! Ka-ching! Woh! Wo ist die hin? Da hinten schon! Ha! Aber Gertrud! Gertrud! Bah! Mit den Anus! Gertrud! Oh! Jetzt ist er auch noch gestolpert! Wie ungeschickt! Naja! Es ist nicht so bombastisch! Aber es ist schon cool! Was ist da oben? Ein Harvester, ein fetter! Ich möchte rein springen! Jetzt kommt Heinrich, die fette Ziege! Der Name wurde geändert, als ich fett geworden bin! In dem Moment wusste Jimmy, dass er gefickt ist! Kü- Oh hey! Oh! Double fucked! Ohohohoho! Los, mach was, Auto, mach was, komm, los, Auto, mach was. Oh, yeah, ich will auf dem Auto landen. Ich bin so fett, dass ich das Auto direkt zum Explodieren bringe. Das ist so krass, das ist so krass. Mach die Zunge ab, du Idiot, schnell, mach die Zunge ab. Oh, Mann, ich dachte, ich kann das Ding jetzt von den Leuten loslassen. So langweilig und so, weißt du, ey. Guck doch, ich sage, Achtung, so sieht eine glückliche Ziege aus. Mee, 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 fuck. Mee, mee, okay. Wow, mee. I'm everywhere. Mee, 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 mee.